Ich hoff, den entdeckt keiner. Was treibt der da drüben? Er geht hoffentlich wieder da rein. Ich schau lieber nochmal. Ja. Aber einen haben wir weggehört. Das ist gut. Schlecht ist, dass da vorne ein Hund rumrennt. Und die können unsere Spur wittern. Das wird ja lustig. Ja. War nicht so schön. Geh bloß weg, du Köter, weil sonst, glaub ich, gibt's gleich einen Doden. Wir dürfen zwar keine Soldaten umlegen, aber von Hunden ist nicht die Rede gewesen. Oh oh. Ich seh im Moment gar nix. Ich hoff, der wittert uns nicht. So, sind wir schon mal da vorne und da ist. Er hat eine Fährte. Scheiße. Ach, die gehen nicht kaputt. Das ist sehr schön. Kommt der da rum? Ja, liebe Tierfreunde, tut mir leid. Aber der Hund ist grad umgefallen. Jetzt fallt wahrscheinlich gleich noch einer um. Wenn der nicht abhaut. Alter, dreh um. Er hat die Fährte verloren. Ja, der hat nicht nur die Fährte verloren. Gut. Können wir weiter hampeln. Ach so, wir sollen da abhören, pass auf. Gib mir noch 3 Tage. Die Geräte können am ersten Tag bewaffnet und am zweiten platziert werden. Natürlich die Arche, aber du kennst die Details. Wir müssen gemeinsam zuschlagen, sonst können wir es vergessen. Nikoladze, hör zu. Weil du uns verraten wirst. Das ist absurd. Warum sollten sie uns zuhören? Das ist paranoid, aber gut. Nein, gut. Wir führen ein sicheres Gespräch aus meinem Auto. Ja, sie san schun misstrauisch. Himmel, Fisher, das ist General Kong Feirong. Himmel. Wer ist das? Er war der Vorsitzende von Chinas Zentraler Militärkommission bis 01. Hohes Armeetier. Ein chinesischer General, der mit Nikoladze spricht? Nicht gut. Wir müssen unbedingt mitbekommen, was die beiden sich zu sagen haben. Es ist an der Zeit für dich, unsichtbar zu werden. Wenn dich jemand sieht, ist deine Mission beendet. Ja, das is ja nix Neies, ne? Moment einmal, jetzt kommt der. Müssen mer vielleicht sei Auto abhören? Sind zwar nicht die größte Bedrohung, aber vielleicht die fähigsten. Natürlich. Wie oft wird das Signal umgeleitet? Ihr dachtet doch auch, dass eure Kola-Halbinsel-Basis unaufspürbar sei. Ja, ich verstehe. Psychologische Kriegsführung. Ja, ja, ich habe schon viele Exekutionen gesehen, aber noch nie mit Amerikanern. Einen Moment. Fahrer, wie lange noch bis zur Mukzobo-Schlachterei? 10 Minuten, vielleicht auch mehr. Wir müssen eine Polizeikontrolle passieren. Nein, ist die Mühe nicht wert. Werde die Übertragung dann ansehen wie alle anderen. Ja, wie wahr. Sie sind ein böser Mensch, Mister Nikoladze. Ich hoffe, die Übertragung läuft glatt. Viel Glück. Sie wollen die Soldaten exekutieren. Scheint so. Du musst sie aufhalten. Treff dich mit Cohn. Ich schicke dir die Daten für Muk. Mukzobo. Genau. Verheißungsvolles Jagdrevier. Verdammt richtig. Die Zeit der Zärtlichkeit ist vorbei. Ich muss das weitermelden. Vielleicht bedeutet das Krieg. Okay, und was müssen wir jetzt machen? Ach so, wir müssen Cohen treffen. Okay, ich glaub, das war auf der anderen Seite. Geht's irgendwo auße? Müssen mer allerdings erst mal umkommen. Ich schleich mal da lang. Jetzt kommt der. Oh, da wird's heller. Ja, das hat uns nicht viel gebracht. Jetzt, wenn mer einfach da umrennen, sieht er uns. Wenn's grad einer war, aber es sind ja zwei. Ich glaub mal, einer muss jetzt was dran glauben. Also einer muss weg jetzt. Schnell aus dem Licht raus. So, da hinten kann er rumliegen. Jetzt haben wir dafür keine Taser mehr. Und wir müssen jetzt mal abwarten, wie der läuft, damit wir hintenrum schleichen. Sobald der weg ist. Nochmal speichern. Dreh dich bloß nicht um, Alter. Oder müssen wir rein? Da is e Treppen. Do uff? Nicht? Oder doch eine? Na, Moment einmal. Da hinter geht's. Da wird's heller. Risiko, es werd uns gleich haben. Na, da is Cohen und ich glaub, das dürft jetzt mit der Mission gewesen sein. Einsteigen, wir müssen los. Halten Sie sich gut fest. Jawohl, das war's mit der Mission. Hat ja ganz gut hingehaut.